vielleicht auch das Thema gehört haben, Ventile beim Lungenemphysem, da denken alle, jetzt lasse ich mir Ventile einsetzen, dann ist alles gut. Dieser Schrittmacher ist auch nur zurzeit eher eine Ausnahmetherapie, funktioniert so, dass der Patient eine Schrittmachersonde im Zungengrundbereich, also am Schlund, eingesetzt bekommt und zusätzlich einen Sensor im Bereich der Rippen, sodass dann dieser Sensor die Atmung, Ein- und Ausatmung erfasst und der Patient dann nur bei der Einatmung eine Stimulation des Zungengrundes bekommt. Und er muss sich abends von außen den Schrittmacher einschalten. Ich persönlich würde derzeitig eigentlich nur solche Schrittmacher-Implantationen befürworten im Rahmen von Studien. Das sagen auch alle seriösen Wissenschaftler. Und ansonsten würde ich mich zurückziehen auf die Standardtherapieverfahren, wie vor allen Dingen die CPAP-Therapie oder aber die Schnarchprothesen. Ja, es gibt eine Fülle von Folge- und Begleiterkrankungen. Ich hatte ja schon gesagt, Stress in der Nacht macht Bluthochdruck. Wir wissen mittlerweile, dass die Schlafapnoe ein eigener Risikofaktor ist für die Arteriosklerose, koronare Herzkrankheit, Schlaganfall. Herzrhythmusstörungen können natürlich bei Sauerstoffabfällen ausgelöst werden. Der Herzmuskel wird in der Nacht geschädigt. Es kann sich eine Herzinsuffizienz bilden. Es kann aber auch eine Herzinsuffizienz wiederum zu Atemaussetzern führen, die dann vielleicht ganz anders behandelt werden müssen als mit der CPAP-Therapie. Der Lungenhochdruck kann gefördert werden. Wir wissen auch, dass zum Teil Patienten eine Förderung ihrer Zuckerkrankheit erfahren, dass zum Beispiel die dann, wenn sie eine Schlafapnoe haben, einen schlecht einstellbaren Zucker bekommen und erst die CPAP-Therapie auch eine Regulierung des Zuckerstoffwechsels ermöglicht. Und ein Schlaglicht hier zum Schluss noch ist das Sodbrennen, die Refluxkrankheit der Speiseröhre. Wir wissen auch, dass im Rahmen dieser Schlafapnoen, wo oben der Schlund verschlossen ist und der Brustkorb auseinandergeht, ein derartiger Unterdruck im Brustkorb entsteht, dass die Säure quasi hochgezogen wird aus dem Magen und dadurch dann Sodbrennen und eine Entzündung der Speiseröhre gefördert werden. Und manche Patienten, die ein schweres, auch medikamentös nicht behandelbares Sodbrennen, also eine Refluxkrankheit der Speiseröhre haben, die profitieren manchmal von einer CPAP-Therapie. Also eine Fülle von vor allen Dingen internistischen Erkrankungen, die mit der Schlafapnoe zusammenhängen. Ja, Schlafapnoe und CPAP-Therapie. Ganz kurz am Ende noch ein Beispiel. Hier sehen Sie so eine gesamte Nacht eines Schlafapnoe-Patienten mit diesen schweren Sauerstoffabfällen. Immer wieder fällt der Sauerstoff ab, der Schlaf ist schwer gestört. Und das ist die erste Nacht, wo wir eine CPAP-Anpassung machen. In der ersten Nachthälfte wird der CPAP-Druck so langsam hochreguliert, bis wir dann den Punkt gefunden haben, zum Beispiel bei 8 oder 10 Millibar, wo die Atmung wieder ganz normal ist. Sie sehen eine völlig normale Sauerstoffsättigung in der ersten Nacht und der Patient hat hier wieder Traumschlaf, hat wieder ausruhenden Schlaf. Der Schlaf ist also erholsam und nicht mehr gestört durch diese Wegreaktionen. Und bei denjenigen Patienten, bei denen das so gut klappt, das ist nicht bei allen der Fall und der eine oder andere wird vielleicht sein Leid hier heute Abend klagen, aber bei denen es klappt, das ist so fast wie ein operativer Eingriff. In der nächsten Nacht oder am nächsten Morgen geht es dem Patienten viel besser. Und das ist eigentlich das Besondere an CPAP, dass es sehr gut wirkt und auch zu sehr guten Erfolgen in der Regel führt, bei allen Akzeptanzproblemen. Und aus diesem Grunde gibt es natürlich Selbsthilfegruppen, die sich mit dieser Thematik beschäftigen und die dann auch den Betroffenen mit Rat und Tat beistehen. Ja, ich danke Ihnen zunächst für Ihre Aufmerksamkeit und ich denke, für ein paar Fragen haben wir jetzt Zeit. Vielen Dank.